Entschuldigung, der Glühwein, ist der vegan? Was? Ob der Glühwein vegan ist, wollte ich wissen. Ja, ich hab des schon gheert, aber versteh du ich di anscheinend net. Des is a Glühwein. Der besteht aus Trauben, versetzt mit em bissje Orangensaft. Der is aus Orangen. A Viech is do net drin. Außer die Fliegen, die do ehren Freischwimmer machen. Halt's Maul! Aber beim Filtrieren des Weines werden auch manchmal tierische Produkte verwendet. Ach so. Na ja, warten Sie mal. Sie haben schon recht. Der hat hinten raus am Abgang so a ganz a deutliche Noten von dumme Gans. Das ist ja wohl allerhand. Veganer Glühwein, geht's noch? Jetzt hier. Du, ich muss jetzt schon langsam mal was essen. Sonst krieg ich en Sech und dampf zusammen. Ja, wohl recht hast. Hast du a Bockwurscht do oder Wurschtsemmi oder irgend so was? Schaut eher so aus, als wie wenn ich was zum Essen hergeben dät. Bei mir gibt's was zum Trinken. Möcht's noch en Glühwein? Nein, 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 nein. Ich brauch einmal a Unterlag. A paar Kalorien, verstehst? Ich versteh schon. Vorschlag: Trinkt da jeder von euch zwischen ei zwei halbe Bier? Die haben locker so viel Kalorien wie a fette Bratwurschtsemmi. Ja, und dann kennt's wieder en Glühwein trinken. Braucht's nirgends anders mehr anstehen, geht doch eh überall noch so zu. Ja, grad so machen mer's. Also, zwei Bier für jeden. Ja, schon bereit. Da, schaut's her. Ja, Dankeschön. Ja. Da, wenn's kein Geschäftssinn hättst. Du, sag einmal, Petra, was tust denn du in deinen Glühwein rein, dass die ganzen Männer bei dir stehen? Net auf den Glühwein kommt's drauf an, sondern auf die Verpackung. Also, du meinst, die stehen alle auf dich, oder was? Na, net auf mich, sondern auf meine Tassen. Schau so, die Deppen. Grüß Gott, ich hätt gern a Tasserl Glühwein, bitte. Du weißt doch, dass du keinen Glühwein kriegst. Na, warum net? Das is wirklich gemein. Ja, weil's du als Kind in en Kessel neigefallen bist und seitdem bist dauerproll. Menno. Allweil wieder dät er's probieren, gell?